Ja, grüß dich und herzlich willkommen auf meinem Kanal. Hier ist dann doch absolut. Wir sind hier in einem Mischwald mit Parzellen zu Anteilen von Fichten-Monokulturen. Wir sind heute auf der Suche nach Wildpilzen. Und wenn du Bock hast, dann bleibst du einfach drauf. Bah! Zieht euch das mal rein. Ungelogen, das sind so 7-8 Meter. Ich stelle mich da mal kurz vor, damit ihr mal seht, wie groß das ist, diese Wurzel, ey. So, kleiner Scherz am Rande. Wir sind jetzt hier. Eieieiei, ich werde verrückt hier, wisst ihr es schon wieder. Ich werde schon wieder verrückt, ich habe schon wieder was gefunden. Ich zeige euch das gleich. Ich werd schon wieder verrückt hier, ey. Ich habe schon den ersten Pilz gefunden und der ist sowas von... Ich fange gleich an zu weinen. Der Pilz, der ist einfach so schön. Leute, ich muss doch erstmal was erklären und dann können wir... Da liegt schon wieder einer. So, jedenfalls bin ich hier an einer Stelle, an der ich schon ein paar Mal gesammelt habe und immer recht erfolgreich. Ich muss auch dazu sagen, es hat jetzt circa eine Woche nicht geregnet und es ist auch eine Zeit, in der ich eigentlich gar nicht Pilze gehen sammle, weil ich gehe nämlich immer kurz nach dem Regen oder wenn es mal ein bisschen geregnet hat, einen Tag danach, 2 Tage danach oder wenn es mal richtig 3-4 Tage geregnet hat, da kannst du eine Woche lang danach immer richtig schön viel Pilze finden und sorry. Wir versuchen jetzt einfach mal die Pilze, die wir finden, ein bisschen was zu erzählen, anfängerfreundlich zu halten und ja, mal gucken, was sich so finden lässt. Auf geht's! Endlich eine Marone. Ich liebe die Maronen, die sind, das sind meine Lieblingspilze. Das ist eine wunderschöne Marone. Gehören zu meinen Lieblingspilzen, die erkenne ich schon von Weitem. Die sind sehr, sehr nussig, knackig und die haben so einen bräunlichen, ja, sag ich mal, wie Milka-Schokolade. Die sehen hier der Erde, wenn sie nass sind vor allem, sehr ähnlich in ihrer Farbe. Gleich nebenan 2 kahle Kremplinge. Der kahle Krempling, der war zu meiner Anfangszeit, als ich mich überhaupt erst so wirklich mit Pilzen befasst habe, immer ein häufiger Verwechslungspartner. Da der kahle Krempling aber Lamellen hat und keine Röhren, so wie der Maronenröhrling, konnte ich den dann immer so ganz gut unterscheiden vom Maronenröhrling. Und ich habe diesen Pilz auch nie gesammelt, bis ich erfahren habe, dass der auch gar nicht essbar ist. In Russland wird er zwar gegessen, in Polen, Russland, also alle osteuropäischen Staaten, die essen den, verkaufen den sogar noch. Hier in Deutschland ist der als leicht giftig eingestuft, weil angeblich im Zweiten Weltkrieg und noch vor dem Zweiten Weltkrieg, da gab es die ersten Todesfälle und Vergiftungen. Da ist angeblich irgendeine Substanz rübergeschwappt und die hat der kahle Krempling aufgenommen. Die ist für den kahlen Krempling selbst nicht schädlich, aber wenn wir den kahlen Krempling hier in Deutschland essen, kann das zu Vergiftungen führen. Also der kahle Krempling, der hat an der Hutseite hier, ist er immer ein bisschen, ja, wie der Name schon sagt, so ein bisschen eingekrempelt. Der geht nie ganz auf. Der hat hier immer so einen leichten Bogen noch am Schirm. Und der hat hier so an der Seite so Rillen, das sieht man dann, so wie, ja, ich weiß nicht, ob man die füllen kann man die nicht wirklich, aber da muss man noch ein paar mehr Exemplare zu anschauen. Und der wächst meistens auch so ein bisschen schief raus, also der kommt dann hier so, der steht dann so irgendwie und hier sieht man das auch, also, ne, der ist nicht komplett gerade, der wächst so ein bisschen zur Seite immer. Leute, ich weiß ja nicht, wie ihr so seht, aber wir haben hier in unserer Region sehr wenig Steinpilze. Ich habe hier noch nie einen Steinpilz gefunden. Oder ich habe ihn übersehen.
Aber wenn man hier mal einen Steinpilz findet, dann ist das schon ein Mega-Fund, würde ich behaupten. Weil ich habe schon tausende von Maronen gesehen, aber nicht einen Steinpilz. Also der scheint hier in unserer Region, obwohl der Stefan Prinz zur Lippe gesagt hat, dass die Steinpilze aus der eigenen Region ja, sehr lecker schmecken, aber ich würde gerne mal wissen, wo die sich befinden. Können Sie mir vielleicht den Standort schicken davon? Dann würde ich dann nämlich höchstpersönlich ein paar Pilze für Sie sammeln. Herr Stefan Prinz zur Lippe. So, dann haben wir hier einmal den nächsten Pilz für heute. Und hier handelt es sich um eine Kartoffelboviste. Der Pilz ist ein sehr häufiger Pilz. Wenn man mal drauf klopft, ist der meist sehr hart, wie eine Kartoffel ungefähr. Ne, der lässt sich auch so leicht nicht erschüttern hier. Ne? So. Und das ist kein essbarer Pilz. Der hat hier, wenn man den mal aufschneidet, in der Mitte müsste der schwarz sein. Das Fruchtstaub schon an, ja, sich so ein bisschen zu lösen, und dann, wenn er reif ist, tritt der Staub von hier oben aus, und wenn man dann auch hier drauf drückt, dann kommt da so eine Fontäne raus. Die schwarz drin sind, die darf man nicht essen. Alle, die weiß sind, komplett weiß, die darf man essen, aber es sind trotzdem keine Anfängerpilze. Da muss man sich schon ein bisschen genauer mit auskennen und öfters mal gesehen haben. Kartoffelbovisten, die treffe ich sehr häufig an. Es ist ein sehr häufiger Pilz. Schade, dass es keine Steinpilze sind. Also, so viel zum Thema Kartoffelboviste. Der wächst hier überall. Habe ich noch welche gesehen hier vorne. So, gleich nebenan haben wir dann hier den nächsten Pilz. Das ist, ich hoffe, man kann ihn erkennen, das ist der klebrige Hörnling. Das ist auch ein recht häufiger Pilz, der ist klein und fällt besonders durch seine sehr kräftigen Farben auf, die so gold bis orange sind. Ein Merkmal ist, dass sich dieser Pilz sehr biegsam ist. Ich kann das hier mal vorführen. Also der lässt sich nicht zerbrechen, egal wie man ihn knickt. Also der ist sehr, sehr flexibel. Und er erinnert so ein bisschen an Korallen aus dem Meer. Dieser Pilz wächst das ganze Jahr über und wird so circa 10 bis 15, maximal 15 cm groß. Also der kann noch so ein Stückchen wachsen. Der klebrige Hörnling. Nicht essbar. Mir ist hier gerade was aufgefallen beim Durchgehen. Und zwar da hinten an diesem Baum hängt ein Taschentuch. Sieht man das in der Mitte? Und dann dachte ich mir, was macht das Taschentuch da, ne? Jetzt gehe ich weiter. Hängt hier wieder ein Taschentuch. Dann drehe ich mich um und dann hängt da hinten auch wieder ein Taschentuch. Sieht man das? Und jetzt frage ich mich, warum und weshalb hängt hier jemand Taschentücher hin? Meine Vermutung ist einfach, dass hier andere Pilzsammler unterwegs waren und sich hier so die Hotspots gekennzeichnet haben, einfach, damit man die von Weitem besser sehen kann. Also jetzt gucken wir mal, ob sich meine Theorie bewahrheitet. Oh ja, oh ja, oh ja, oh ja, oh ja, oh ja. Oh ja. Ist das schön, ist das schön. Das sind meine nächsten Maronen für heute. Ah, wunderschön. Die nehme ich mit, die sind noch frisch, guckt euch das mal an. Und keine Maden sehe ich gerade. Die sind super. Und es hat eine Woche nicht geregnet, das muss man sich mal vorstellen. Also der Herbst ist da, auch wenn es nicht regnet. Einfach super. Ich habe gedacht, hier an diesem Hotspot, vielleicht sind hier keine Pilze.
Und dann gucke ich weiter. Hier sind eben doch Pilze. Hier ist ein Maronenröhrling. Der ist aber schon mit Goldschimmel befallen. Der ist hinüber. Den können wir nicht mehr nehmen. So. Wo sich ein Pilz finden lässt, da sind die anderen auch nicht weit. Moment. Die Pilze, die musst du auch anpfeifen. Die rufen dich dann. Ne? Ob ihr glaubt oder nicht, aber... Seht her, hier ist der nächste Pilz. Das ist ein kahler Krempling, den nehmen wir nicht mit. Der ist im vertrockneten Zustand etwas heller als die Marone. Im Regen aber nimmt der eine dunkle Farbe an. Gleich nebenan haben wir hier ein Zitronentäubling, so wie ich ihn immer nenne. Der hat auch ein paar andere Namen. Der soll so leicht schärflich sein. Der ist hier gerade rausgekommen, das sieht man. Und wird schon von allen Seiten angeknabbert. Also selbst von Schnecken. Ich nehme den ab und zu mit. Mir schmeckt er eigentlich ganz gut. Ich weiß nicht, was die Leute haben immer. Die sagen, der ist minderwertig vom Geschmack oder ist nur bedingt essbar, keine Ahnung. Also ich esse den ab und zu auch mal. Ist auch ein recht häufiger Pilz. Den finde ich sehr oft. Also bei fast jeder Wanderung sehe ich den mindestens 1-2 Mal. Und der Zitronentäubling. Hat Lamellen. Den kann man auch probieren. Ist auf jeden Fall kein Anfängerpilz. Es gibt da viele Verwechslungspartner. Vor allem die Knollenblätterpilze. Also da muss man sich schon ein bisschen auskennen. Ja, hier haben wir die nächste Marone. Guckt euch das an, wie schön das einfach hier... Ist der noch gut? Ich muss mal gucken. Der... Ja, den können wir noch mitnehmen. Den müssen wir aber gleich dann schon machen. Zu Hause. Der ist gut. Den nehmen wir mit. Schön. Maronenröhrlinge sind in der Anfangsphase, wenn sie noch frisch sind, an den Röhren hell bis beige. Und im zunehmenden Alter werden die dann so ein bisschen gelblich und auch mal so ein bisschen dunkel, so wie man das hier sieht, ne? Dann kann man aber gucken, ob der schon am Sterben ist oder nicht. Wenn man hier auf der Huthaut drauf drückt und bleibt der Abdruck hier bestehen, dann hat die Eiweißzersetzung schon angefangen. Hier ist es auch schon kurz davor. Den nehmen wir aber trotzdem mit, weil den mache ich heute in eine Pfanne. Und dann ist das noch gut. Ist das schön? Guckt euch das mal an, wie schön das ist. Das ist einfach schön. Ist das schön. Einfach herrlich. Wieder eine Marone mehr. Ich werde reich heute. Aber jetzt. Und da hinten hängt wieder ein Taschentuch. Ich glaube, ich gehe da mal hin. Oh, hier haben wir schon wieder eine. Das ist schön, eine schöne Marone. Müssen wir kurz mal abschneiden hier. Zack. Ein paar Maden, ja, aber das macht nichts, das ist hier. Also, ich muss schon sagen, obwohl es jetzt eine Woche nicht geregnet hat und es relativ warm war, wir hatten hier teilweise 19 bis 23 Grad in unserer Umgebung, wachsen hier doch die Pilze ganz gut eigentlich. Ich weiß nicht, womit das zusammenhängt, aber jetzt bin ich hier wieder an so eine Stelle gekommen, wo mehrere Maronen wachsen. Einfach nur herrlich. Guck mal, wie schön der aussieht hier. Einfach nur herrlich. Schön frisch und sauber. Habe ich gerade schon nachgeschaut. Okay, hier sind jetzt ein paar drin, aber bei den anderen, der war komplett sauber. Dann hier vorne, wo ist er jetzt? Oh, sogar 2 Stück sehe ich. Hier sind bestimmt noch mehr. Hier. Ach, wunderschön. Ist der sauber? Der hat zwar auch ein paar. Ach, und dieser hier. Aber so, der ist komplett sauber. Also, das geht hier echt ganz gut. So, da wir ja gerade so viele Kartoffelbovisten gefunden haben, haben wir hier ein nächstes Exemplar. Das ist auch ein Bovist. Das ist aber ein Birnenbovist. Den erkennt man daran, dass der so, ja, wenn man den hier auf den Kopf dreht, so eine birnenartige Form aufweist. Der hat so oben Stoppeln. Die kann man auch abmachen. So, so,
Die sind nicht stachelig oder so. Und der wächst meistens in so... Es wundert mich gerade, dass er hier ganz alleine steht. Und normalerweise wachsen die ja zu Häufe auf abgestorbenen Baumstämmen. Und hier unten drunter muss wohl was liegen. Ein alter Baumstamm. Den nehmen wir auch mit. Also die können wir essen, den können wir ruhig mit tun in eine Mischpfanne. Schöner Pilz. Birnenbouvist. Ich zeige euch jetzt mal kurz, in was für einem Tempo ich mich hier durch den Wald bewege. Das ist nämlich, das kommt selbst mir manchmal komisch vor, aber man muss ja die Augen offen halten. Und die Tiere, die laufen auch nicht wild durch den Wald. Die gehen ein paar Schritte, bleiben stehen, gucken sich um, dann gehen die wieder ein paar Schritte. Ungefähr in diesem Tempo gehe ich durch den Wald. Ich denke mal, ich habe jetzt für heute genug. Ich gehe jetzt Richtung Heimweg. Ich werde sicher noch den einen oder anderen Pilz mitnehmen, den ich finde. Ich habe jetzt hier so einen guten Kilo. Und ja, ihr müsst ja wissen, wenn ihr auf Pilze geht, in Deutschland sind maximal 2,5 Kilo erlaubt zu sammeln. Und warum das Ganze, lohnt es sich zu verstehen. Warum 2,5 Kilo? Also der Fortbestand, der wird dadurch ein bisschen kontrolliert, weil die Pilze sind sehr, sehr wichtig für den Wald. Die vermehren sich durch Sporen und die zersetzen natürlich auch die Bäume und bringen alles wieder in ihren Ursprung zurück. Deswegen, die Pilze müssen auch wachsen und aussporen können, damit die Pilze auch erhalten bleiben. Und was sehen wir da hinten? Wir sehen da hinten einen violetten Rötelritterling. Moment. Eieiei, den nehme ich auf jeden Fall mit. Ja. So, den muss ich mal kurz abmachen. Also der violette Rötelritterling, das ist ein Pilz, der relativ einfach zu erkennen ist. Also der hat seine durchgängige violette bis lilane Farbe. So, die schimmert so leicht lila, violett. Der Hut ist dann auch so violett und hat meist dann im Alter bekommt er so eine sag ich mal, bronzefarbene Oberfläche hier so, vielleicht sieht man das. Also so einen leichten braunen Stich. Und der wächst von September bis Dezember in Laub- und Nadelwäldern und meist auch an Stellen mit dicker Humusschicht, so wie das hier auch der Fall ist. Und typisch ist auch noch, wenn man den Pilz dann rauszieht, dass viel vom Myzel unter der Erde hängen bleibt, so wie das hier auch der Fall ist. Also so, als würde man die ganze Wurzel mit rausreißen. Sehr guter Speisepilz, den nehme ich gerne mit. Der wächst auch eigentlich in Massen, aber hier waren jetzt leider nur 2. Vielleicht finde ich noch welche. Ich glaube, ich habe mich verlaufen. Ich weiß gar nicht, wo ich hier bin. Ich laufe hier irgendwo durch. Hier bin ich überhaupt gar nicht lang gekommen.